Jesus sagt im Johannes-Evangelium, das wahre Leben ist, dass sie dich, den einzig wahren Gott und den du gesandt hast, Jesus Christus, erkennen. Und wir dürfen ihn immer mehr erkennen. Und ich merke, je länger ich mit Jesus unterwegs bin, desto mehr zieht es mich zu ihm hin, desto mehr liebe ich ihn und je mehr möchte ich ihn noch besser kennenlernen. Wir sind alle aus Gnade rettet und das wollen wir jetzt echt bekennen im nächsten Lied. I once was lost, but now I'm found. I once was blind, but now I see. T'was grace that touched my heart to fear. And grace my fears relieved. Oh, precious did that grace appear. The hour I first believed. Amazing grace has we despised. And saved a wretch like me. Äh. I. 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 Vielen Dank.